Jetzt erzähl ich euch mal was. Mein schönstes Weihnachtsfest hatte ich mit einer Mutter in unserem ersten Haus, in Flatbush. Wir waren pleite, ohne Heizung und warmes Wasser. Und das Dach war undicht. Aber wir waren glücklich. Und weißt du wieso? Weil ihr euch hattet. Nein, wir hatten Wodka. Und jetzt kommt rein, wir trinken ein.